Der Helfferich von Paul Münch. Was so ein Krieg von heutzutage Geld zum kost, es ist nicht so sa. Milliarden laufen dort davon, als wie die Butter an der Sonne. Und Ziffern, die wo hinterher 8 Nullen haben, so ungefähr, so Zahlen wären heutzutage zum kleinen einmal eins geschlagen. Denn so ein Krieg ist schrecklich teuer. Und Geld verschlingt er, ungeheuer. Ein einziger Kanonenschuss kostet mehr als meiner Frau ihr bloß die Buße auf die feinste Visit als anzieht, für zu strunzen mit. Man kann sich denken, was der Staat für schwere Sorgen hat gehabt, wie do die Kosten von der Brief von Tag zu Tag sind angestiegen. Da hätt ich droben in Berlin einmal die Herren wollen sehen, wie sie studieren und sinnieren, wie man die Gelder kennt vermehren. Da hocken sie am Tisch am Grünen mit roter Kipp und ernster Miene und hocken da und denken no und wären doch nicht klar am End, wie man den Krieg bezahlen kennt. Woher dann nehmen und nicht stehlen, wann überall die Mittel fehlen? Auf einmal kloppt's, wer wird's dann sein? Der Betmann Hollweg kommt rein und sagt, ihr Herrn, es hat keinen Wert, dass man da lang rumstudiert. Da unten in der Palz gibt's Leute, die sind ganz kolossal gescheit. Die roten und helfen aus jeder Not und jeder Klemm. Drum, wann der Reichsschatzsekretär ein echter Pelzer wär, da bräucht man sich keine Sorge machen von wehe unserer Rechnungssache. So sagt er, und die anderen all sind gleich mit Beifall eingefallen und hen auch gar nicht lang gewahrt und hen noch Neustadt an der Hart eine schöne Bittschrift eingereicht, ob der Herr Helfferich vielleicht so gut und liebenswürdig wär, als deutscher Reichsschatzsekretär in unser deutsche Rechnungsdinge ein bissel Pelzerschwung zu bringen. Jeder Pelzer ist, weiß Gott, ein tadelloser Patriot, drum hat der Helfferich auch gleich zurückgeschrieben, ich bin so frei und morgen komm ich ganz gewiss und guck, was dort zu machen ist. So war's danach. Gleich ist er gekommen und hat den Post angenommen und hat sofort einen feinen Schwung in seine Sache eingebracht. Und alle deutsche Leute haben gleich gezeichnet auf die Kriegsallee. Uns is Geld zum Zusammenkommen, so war noch nix seit Weltanfang. Und aus der Strimp und aus der Kasse, da haben sie Geld gebracht in Masse. Kurzum, man hat's sofort gespielt, dass da ein Pelzer dirigiert. Doch unser Freunde, die hän jo schier ein Zöndo kriegt als wie ein Stier. Der Grete hat vor Wut gegauzt und Feier hat er fast gespautzt. Der Lumpisch del Cassé ist bald vor Schrecke von seinem Stuhl gefallen und fangt es Fluche an und schenne. Es hätt ein Teufel eire kenne. In Russland hat der Nikolaus einen Zahn gehabt bis dort hinaus und kriegt schier gar die Gäse gistre und hat jo all sein Staatsminister aus Wut und aus Tyranne Bosse beinahe am Galge bombele lasse. Doch wann mehr Deutsche jetzt den Sieg gewinnen in dem großen Krieg, wer ist dran schuld? Ei, unser Heer und unseren Reichsschatzsekretär, der wo mit Pelzer Kraft und Geist so viel für die Finanzen leistet.